Münster ist für uns mehr als nur eine Stadt. Es ist unsere Heimat. Hier spielen wir aus Leidenschaft. Und hier entscheidet sich unsere Zukunft. Hier entstehen Freundschaften. Hier gehen wir ans Limit. Denn unsere Liebe ist Basketball. Hier sind wir ein Team. Wir hören nie auf an uns zu glauben. Hier ist unser sechster Mann. Gemeinsam entscheiden wir Spiele in letzter Sekunde. Hier geben wir alles. Und unsere Fans noch mehr. Hier teilen wir Freude und Schmerz. Hier kennen wir unsere Aufgabe und verfolgen unser Ziel. Hier sagen wir Danke. Hier in Münster. Höre, Höre, Höre. Höre, Höre, Höre!